Ja. Hallo YouTube und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Reaction. Und zwar reagieren wir dieses Mal auf Creepy Videos mit Audio Commentary Volume 6 mit der Tschüssi, hello. Josephine. Und ich würde sagen, wir starten rein. Wir quatschen nicht so lange, weil wir werden hier wahrscheinlich wieder 50 Pausen haben, weil wir uns erschrecken. Also, los geht's. Just a quick note before we start the video. I just want to thank you all for the reception to the series. I honestly thought the world gone nowhere else, so thank you very much. Ja, klar. Vor 2 Jahren war das. Wir entscheiden das Video auf jeden Fall. Das ist hier. Ja, ich weiß, trotzdem sieht es so ekelhaft aus. Das sieht so riesig aus. Hier, weil er einfach ganz nah mit der Kamera dran ist. What's for dessert? Dessert? I forgot. Need a quick dessert? Take the shortcut. The strawberry shortcut. Take a donut. Place it in a serving dish. Marinate with cherry 7-Up. Sweeten it with jelly. Add fresh strawberry. And whipped topping. That was quick. Das ist ekelhaft. Warum Was? Soda bei einem Donut? Keine Ahnung. Das ist so ekelhaft. Wie kann man in seinem Donut Soda haben wollen? Hier siehst du. Warum? Warum macht sie... It with cherry 7-Up. Sweeten it with jelly. Marmelade. Add fresh strawberry. Kommt Erdbeere drauf. Alles andere kann ich verstehen, aber das mit der Soda, das ist ekelhaft. And Äh, whipped das wär- topping. Und dann Sahne. That was quick. I took the shortcut. The strawberry shortcut. Das Lächeln. Oh, was ist das? Ah, nicht, glaube ich. El Spanische Paranormale. Oh Gott. Du weißt ja, spanische Dinger sind immer sehr schlimm. Spanische, okay, gut, das da kenne ich. Und so japanisch, koreanisch, chinesisch, die sind auch sehr schlimm. Aber das da kennt man. Würde ich niemals machen. Ich würde niemals so, also wenn es echt sein sollte, würde ich niemals so ein Ding aufhalten. Ne. Guck, wie sich das andere jetzt bewegt. Jetzt bewegen sie sich alle. Das Ding ist, da Aber- ist keine Schnur dran. Nee, Sonst würde ich das sehen. erstens ist da keine Schnur dran, man sieht nichts am Schatten, das heißt, hier steht auch keiner, sonst müsste man das ja auch alles raus editieren und so mäßig. Die Leute stehen hier rum und gucken sich das an, aber der Wind geht, also es kann auch sein, dass der Wind das macht, aber das Erstere kann man nicht so... Also, dass sie sich so bewegen, man hört ja, dass der Wind geht, ne? Also kann es auch sein, dass der Wind da irgendwie die Dinger zum Schaukeln bringt. Das ist so extrem. So extrem nicht. Und dann, ach, nur das Ähne, ne? Hm. Holy shit. Alter Schwede. Alter, das brennt ja alles durch. Boah. Alter Schwede. Okay, das ist gruselig. Ja.
Ah ne, das ist nur eine Frau von hinten. Wo laufen die? Ich hab keine Ahnung. Ganz komisch, ey. Und die Geräusche noch im Hintergrund, ey. Mhm. Mach's nicht besser. Naughty lads. Hm. Oh. I can happen to you. Prevent your death, go no further. Okay, also da in diese Hülle sollte man nicht reingehen. Weil da kommt man wahrscheinlich nicht mehr raus. Das ist einfach ein fucking Schild unter Wasser, eine Unterwasserhülle. Yeah, how big these. Ich werde niemals in eine fucking Höhle gehen. Vor allem nicht in eine Unterwasserhöhle. Ne. Da würde ich Panik bekommen. Also ich bin nicht klaustrophobisch. Klaus. Aber boah, das wird mir schon Angst machen. Timbers that's about Oh Gott, das da wird. almost a foot in diameter. The big cross timbers, so they had to put big ones in here to hold up all of this rock. You can see right here where some of these boards are bending. Weißt du, an was mich das erinnert? An die Minenszene von Until Dawn. Wo man in der Mine ist. Und da die Dings kommen. Do you hear that? Very strange sounds from the... Okay. Hab nichts gehört. Sounds like what is that, wind? I don't know if you can hear that on the camera. Do you hear that? It stopped. Boah, geh doch nicht weiter, Alter. Well, I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but Oh ne, bitte nicht. Ich habe aber auch mal Angst, dass wenn der sich umdreht, dass dann ein Jumpscare kommt. Ja. wow. I've heard some weird stuff in mines, Oh but mein that is Gott, ich hab definitely mich auf creepy. I Probleme don't know what that. stehen. Wir müssten eigentlich wirklich hier auch so eine Kamera reinmachen von Josie. So let's get out of here and head back out to the portal. That was weird. Oh, bitte nicht. Oh, Alter. I don't hear it. geh einfach raus. Wow, that was strange. Aber ich hab die ganze Zeit so Angst, ne? Ja, dass da irgendwas steht, All ja. right, so Jesus, that's the wall deck mine, Oh mein Gott, ich main hab so haulage Angst. tunnel, and this is the Through Night TN12 flashlight review and demonstration. Ty vole, to... Jonko, my taky asi přijdeme o to. Das sind auf jeden Fall keine amerikanischen Häuser, das sieht man direkt.
Alter, direkt. Alter, das ist direkt vor der Haustür, ne? Das ist so crazy. Ich hätte so Angst, ja. Mhm. Das ist fake. Das kann aber auch, Signal, ne? Dieses Tude. Hä? Dieses Tude kann auch so Warnsignal sein, ne? Ja, aber da baust sich irgendwas hier an der Seite auf. Ja, das ist auf jeden Fall das Fake. Okay, crazy. Ich glaube, das da ist auch, also, ich glaube nicht nur, das sieht irgendwie auch irgendwie ganz komisch aus mit dem Mond hier. Nee, musst du unbedingt. Denkst du, das ist echt? Das kann gut sein, dass es echt ist. Das Der sieht hat halt schon nur irgendwie, ganz seine Kamera dran, deswegen. sieht irgendwie, Und die Wolken, also hier, die ganzen Wolken bewegen sich ja auch gar nicht. Josie, geh doch mal ans Telefon. Boah, das ist eklig. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume. Ich konnte es jetzt nicht mehr hören, also. Ich ahne nicht. Ist das irgendwas Asiatisches? Ja. Jede Tür. Hm? Und wegen den Fußböden. Ja. Ich warte nur darauf, dass die Tür zuschlaut wird. Hm, ich auch. Oh, Alter. Bitte ist das eine Puppe, ey. Lass den, das sieht nicht aus, als wäre das nur eine Puppe. Doch, das ist eine Puppe. Oh, bitte mach die Augen nicht auf. Oh, ich dachte aber auch kurz. Die Augen machen auf. Ich dachte aber auch ganz kurz. Josie. Also die Videos sind geil, also kann man sagen, was man will. Ja.
Vor allem bei den meisten wird ja noch kommentiert und alles. Hier wird halt eben gar nichts gesagt. Naja, Nee, wenn ihr weitere solche... zusammengeschnitten. Ja, das finde ich geil und das ist echt Oh mein gruselig. Gott. Oben das Video, ne? Ja, das sind so die ganz bekannten Dinger da. Alter, ich hab die Puppe so gehasst früher, ne? Die hier. Ja. Ich hab so erklärt von der. Oh Gott. Also, wenn ihr mehr solchen Horror-Content sehen wollt, dann lasst gerne jetzt einen Daumen nach oben da. Ich hasse Und das zu sagen. abonniert. Und abonniert, genau. Abonniert. Ich finde das an sich cringe, das zu sagen. Zu sagen so, ja, lasst ein Follow da und so mäßig. Aber, dann weiß ich wenigstens auch wirklich, ob ihr die Videos feiert, ne? Also lasst wirklich mal einen Daumen nach oben, damit euch die Videos gefallen mit Josie. Damit ich auch weiß, ob ich Josie nicht aus diesem Channel hier verbannen soll oder ob wir dann zusammen mehr machen sollen. Vielen Dank fürs Zusehen und wir sehen uns in der nächsten Folge von irgendwas wieder hier von React hier mit der... Josie. Was? Genau. Tschüss. Tschüss. Josie, winke die Kamera, los.